Ja. Entschuldigung, draußen regent's wie in Strömen. Haben Sie vielleicht einen Regenschirm? Einen Regenschirm? Ja. Natürlich. Danke. So. Ah ja, von 12 bis 2 ist die Rezeption nicht besetzt. Sehr gut. Ja. A super Ausbeute hammer heit, Rudi. Braunkappen, Champion, Rehrl, Reizker. Aber den da, den kenn ich net. Ob der genießbar is? Was weiß ich? Probier's halt einmal ein Stickerl. So roh? Ja, und wenn's mich umhaut? Ja, dann weiß ich wenigstens, dass er giftig ist. Sehr nett. Dankeschön. Bitteschön. Aber so leicht mach's ich dir net. Moment, ich frag gleich. Du, Denkerl fragen an, weil der Wind so schön geht, ob der Opa vielleicht noch einen Drachen im Haus hat. Ja, einen Drachen hab ich schon daheim, aber fliegen tut der net. Also, weißt das, du bist so ein Depp. Na, na, der Opa hat nur einen Spaß gemacht. Unser erste Schwammerlsuppen von selber gesuchte Schwammerl. Ich freu mich. Ja. Okay, her. Mei, schaut die gut aus. Einmal noch, geh weiter. Gut schaut's aus. Einen guten. Dankeschön. Ja, und du? Ja, ich tu mir auch eine raus. Aber iss du schon mal, bevor's kalt wird. Mei, jetzt hab ich Salz vergessen. Ja, aber du hast das ja noch gar nicht probiert. Das hab ich so im Gefühl. Aber iss du noch einmal weiter dabei. So, ja, du isst ja gar nicht. Ich hab sicher einen Durst. Ich glaub, ich muss vorher noch was trinken. Ich hab auch Durst. Bringst mir bitte schön ein Glasl mit? Prost. Prost. Mei, bin ich blöd. Einen Pfeffer hab ich auch vergessen. Ja, du isst ja noch nix. Was ist denn? Traust dich nicht? Ehrlich gesagt, nicht. Und du? Oh, ich mich auch nicht. Und jetzt? Alexa, Pizzadienst anrufen. Prost, Rudi. Ja, na, die Dame, braucht man neue Schlappen fürs Auto? Nein, ich such einen Hula-Hoop-Reifen zum Trainieren. Du Genie. Freilich brauch ich neue Reifen. Und, haben wir was Gescheites da? Mit einem richtig guten Profil, das wo zu mir passt, ha? Tut mir leid, aber Lastwagenreifen macht der Kollege. Franz, Kundschaft! Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.